Seguro? Ije, no, ke tsigi. Ihabs. So, wie war das nochmal? Dort drunten ist eine Seele. Da vorne. Ach, da sind überall Seelen. Seelen gehören mir. Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. Da oben ist noch eine. So, jetzt werden wir wieder umgekrechseln. Eure Seelen gehören mir. So, die haben wir. Jetzt schauen wir mal, dass wir die anderen zwei noch kriegen. Halt, das ist nix. gehören mir. So, dann gehen wir da unten. Jetzt holen wir uns die letzte. So. Dann müssen wir da um. Ah. Das war nix. Machen wir das anders. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Unsere Seelen gehören mir. Okay, die hammer. Da hammer jetzt aa alle 11. Tja, und jetzt? Was hammer für en Schattenlevel? Schattenlevel 7. Da kannt ma doch. Komm schon, Angsthase! Oh. Da werren's aa immer mehrer. Da is das Ding net. Da hammer's. Jetzt werd ich frech. Okay, jetzt hammer da. Hammer neun. Da hammer acht. Da hammer sieben. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Wo führt das Tor hin? Bin ich mir gar nicht sicher, wo's da hingeht. Schauen wir mal. Mir ist, als hätten meine Kräfte beinahe ihren Höhepunkt erreicht. Die Seelen in mir brennen in einem fürchterlichen Feuer, das mich zu verschlingen droht. Von hier an gilt es allerhöchste Vorsicht, oder ich erliege noch der dunklen Verlockung des Asyls. Boah, wo is denn der hergekommen? So, das dürften die Lava Ducts sei. Oder wie die Dinger heißen. Da werden wir allerdings nicht allzu weit kommen, weil da häufig die flüssige Lava vorkommt.